Ein Männlein steht im Walde ganz still und stumm. Es hat von laut der Popo ein Männlein um. Sagt, wer mag das Männlein sein? Das da steht im Wald allein. Mit dem Popo roten Männlein. Das Männlein steht im Walde auf einem Bein. Und hat auf seinem Haupte schwarz Käpplein klein. Sagt, wer mag das Männlein sein? Das da steht im Wald allein. Mit dem kleinen schwarzen Käpplein. Gesprochen. Das Männlein dort auf einem Bein. Mit seinem roten Mäntel ein. Und seinem schwarzen Käpplein. Kann nur die Hagebutte sein.